seit ganz Jahren schreiben müssen wir ein bisschen auf. Ja, ja, das war echt kein Problem. Weil meine Chefin war halt draußen der voll. Wir haben auch keinen Heizstrahler oder so. Wir haben auch die Sammelanzüge, weil die Gebäude sind. Ich würde jetzt 10 sagen. Ja, an der Spitze 30 Grad. Wenn du draußen an der Kasematte sitzt, dann rein und es okay. Aber dann zieht es auch noch. Ja, das stimmt. Genau. Wenn dann rein sitzt mit einer Jacke, ein Glas Champagner für sich. Das macht von innen wahr. Das macht von innen wahr. Ah, der ist auch super. Die haben jetzt auch ganz viele Weinstände. Da kann man echt lecker Wein trinken. Ich weiß noch nicht, ob die da, welche Regeln die dann noch haben. Aber wir haben sie. So. Bei mir ist auch. Ja, auch wenn er neu ist, ist gar nicht böse. So, egal. Die wenigsten kann man Die Leonie und ich teilen uns ein. Aber der wird sehr gut.
Weil am Montag fliegt ihr nach Rom, am Dienstag fliegt ihr nach Amsterdam.